Und da willkommen auf eurem Kanal Dick meine Tutorials und ja, was zocken wir heute? Wir zocken heute wieder einmal, wie heißt's überhaupt, warte. Dim, genau, Trouble in Mineville, habe ich schon nicht gecheckt. Ich bin auf dem neuen Server, irgendetwas mit Hypixel, Minecraft Hypixel. Da bin ich per Zufall drauf gekommen, weil ich eigentlich der Hypixel Server will, der amerikanisch. Aber da bin ich da drauf gekommen. Ist auch geil, aber gleich. Ist oh, bereits gestartet. Im Spiel, ja, super. Ja, viel können wir da nicht machen. Jump'n'Run oder so, geht leider nicht. Aber das Server tun auch unten in die Beschreibung rein. Und heute zocken wir im R3D Craft 128 128. Aber der richtig Realismus. Da sieht man auch, ich finde, es ist geil gekommen. Es ist noch nicht alles, ist es zum Beispiel, aber doch, das ist auch da, aber die da nicht. Die sind noch nicht ganz. Soll ich jetzt warten? Nein, ich würde sagen, ich komme wieder, wenn es soweit ist, dann bis nachher. So, was schlägt's? Wir sind da in der Lobby und es geht los. Ich hoffe, es laggt nicht so. Jetzt habe ich Optifine drin reingeklopft. Sollte eigentlich nicht so da, oder habe ich drauf? Nein, habe ich gar nicht. Ah nein, habe ich doch gar... Hä, fail. Dann ist jetzt nicht mehr drauf, oder nicht? Nein, ist nicht mehr drauf. Okay, das ist ein Fail. 10 Sekunden noch und dann geht's los. Hoffe ich, dass nichts passiert. Fail oder so irgendetwas. Während der Schluss gesehen. Und heute gibt es eine kleine Info noch in der Mitte. Also, wir zocken da. Schon ganz wild, fangen wir an. Ich sehe keine Kiste. Fail. Wir haben 1500 Karma, finde ich sehr nice. Und ja, sind noch verwütscht. Das ist das Glas, okay. Also zuerst mal, ich spiele mit dem Texture Pack R3D Craft 100, nein, 256 x 256 Pixel. Original, also Default Textures. Und Mods sind jetzt eben nichts drin. Ich weiß jetzt auch nicht, wieso das passiert ist. Und ich bin Mörder. Oh, jetzt bin ich Mörder. Yes, Alter! Geil, und ja, ich habe ein paar Fehlerrunde gehabt. Und ja, die gemeint Tutorials haben auch noch eingeklopft. Ich bin, oder? Oh, was ist das für ein Kobold da? Oh, scheiße, das war ein Tester gewesen. Ist eigentlich nicht so gescheit gewesen. Oh shit, Alter! Ja, easy. Das war natürlich peinlich gewesen, wenn die mich angreift, dann ich denke, dann muss ich auch angreifen. Immerhin habe ich, wow, 25 Karma gekriegt. Ich würde sagen, zweite Runde klopfen wir kurz hinten dran und dann zähle ich ein bisschen und dann zocken wir wieder Himpf. Himpf. Dimpf. Also. Trouble in Mineville. Genau so läuft's, man. Und mein Mikrofon ist auch eingestellt, ja, sollte eingestellt sein. Sonst kann ich alles machen. Juhe, juhe. Da. Wieso? Ich habe mich raus tun. Komm in. So, easy. Es geht wieder bald los. Habe ich das Gefühl. Und da ist schon wieder der. Ah, die eine hat mich genau schon verdächtigt. Was geht schon los? Scheiße, Mann. Habe ich gewusst, dass es schon losgeht. Das nehmen wir mal Service. So, oh, jetzt haben wir den Stein. Sehr geil, sehr geil. Ich schau mal kurz, was da ist. Oh, die haben mich gekillt da denen. Die kleine Fräule oder das Frau. Oder der, keine Ahnung. Es gibt immer so ein bisschen Männchen, wo Dinge haben. Dinge, Skill haben. Ist meistens so. Und ich bin wieder Mörder, geil. Also das wollte ich noch erklären, ich nehme da wieder Alter. Schade, sehr schade. Das war das Game gewesen. Ich sage, wenn es wieder weitergeht. Oder machen wir vielleicht auch wir können theoretisch auch ein Ding machen. Konfus-Runde, also gehen jetzt kurz da weg. Survival Games. Ah, was labere. Da, Tramanel. Weil ich so Bock zum Zocken und zum ein bisschen erklären. Also, join. Wow. Die letzte, glaub noch, hä? Nein, es ist schon. Leider schon gestartet. In-game, ja, ich muss lesen. Lobby, das ist voll. Das ist immer Pumpe voll, ich nie Chance, weil ich bin nicht Premium. Und ja, zahle auch nicht so viel. Wenn ich Glück habe, wird es irgendwo da restarten, das meine ich. Ich muss einfach 100 Mal klicken, dann geht's. Eben, ich weiß nicht, wie das wäre machen. Vielleicht sehen ihr jetzt oben irgendwo im Bildschirm. Sehen ihr vielleicht jetzt ein Bild. Oder am Schluss, ich weiß nicht, schau genau. Und die, die nicht wissen, was es ist, ich probiere es jetzt einfach mal. Das ist eine QR-Code. Fuck, ist voll. Ein QR-Code, also die, die nicht wissen, was es ist, die, dass er das kommt mit Zeit lang, wenn ich nicht die Idee hatte. Vielleicht wäre so in der Videobeschreibung da der QR-Code. Der, wo jetzt Bock haben, einfach zum auf dem Handy gehen, können, dass wir einen QR-Code-Scanner scannen und dann sind sie auf meiner Facebook-Seite, zum mal ein bisschen schauen und so. Was auf alles läuft dann noch. Mal wieder testen, wie das ist. Ich probiere es mal, ob das geht, zum irgendwie rein tun. Ich bin nicht jetzt der Genie, aber ich probiere es. Wenn es nicht ist, tut es mir noch leid, weil ich es noch sagen, dass es dann nicht ist. Aber zum Ausprobieren habe ich eben so gemacht. Für mich und dann ich gedacht, das ist schon noch geil. Und ihr könnt dann einfach vom Handy, könnt ihr kurz scannen, dann sind ihr dort drauf. Und der Link natürlich auch noch. Und wir sind drin. Nein, jetzt haben wir wirklich so Glück gehabt. Das wäre eigentlich ja die letzte Info noch. Ich habe schon einen QR-Code. Und ja, mal schauen, wie es wird. Vielleicht da noch mal etwas anderes noch QR-Code rein. Auf dem YouTube bringt es nicht viel, weil ihr könnt auf einen Klick theoretisch klicken. Aber ja. Alter, jetzt fehlt es wieder ein bisschen. Wo ist der Rewe Inside? Das ist gar nicht da. Oder ja, vielleicht. 1 Minute 30, ich würde sagen, wir machen jetzt gleich kurz an. Kettli. Ah, da ist der Revive Me, Ding gewesen. Ein Cut und dann sind wir wieder da, wenn's losgeht. Es geht schon los. Wie die Scheiße. Nein, nein, nein! Ja, yes, viel habe ich gekriegt, der Bogen kommt auch noch. Und jetzt gefällt es wieder ein bisschen. Ich hoffe, ihr seht es einfach nicht, dass es fehlt. Es ist immer ein bisschen kacke. Und die Map habe ich schon ewig nicht mehr gehabt. Ewig nicht mehr. Und ja. Nicht so geil, Alter. Jetzt gar nicht kurz. Mal schauen, wenn's losgeht. Noch 29 Sekunden und der Run begins. Ist ja 29 und 30. Fail. Ja, ist mir jetzt auch eigentlich egal. Bald geht es los. Okay, aber wieder 14 Sekunden, ja, easy. Wenn es ein bisschen Fail, könnten sie keine Runde nehmen, aber jetzt ist logisch. Und das eben, das ist der letztendlich Info. Das Aufnehmen habe ich gesagt. Und yeah. Detective! Oh Scheiße, Alter. Der ist nicht gut, der muss ich abhauen. Ich bin das Opfer von allen. Habe ich keine Rüstung? Oder einfach so blau, alt, sind viel weg. Hallo. Das ist gefährlich, sehr gefährlich. Wo sind sie gestorben? Die Toten? Wo sie noch sind? Die Toten. Bastarde. Wo ist der Tester, Mann? Ich bin jetzt blöd. Shit, Alter. Oh, jetzt singe ich noch. Peinlich. Kann ich singen? Aber wo sind die verreckt? Immerhin haben wir jetzt ein Schwert noch. Alter. Hallo, wo sind die gestorben? Dort hinten! Mal gucken, Mann. 30 Seconds, Alter. Julius Edward. Aber hä? Was? Ist fair? Ah, wir haben gewonnen. Nice. Und haben nicht die XP drauf gekriegt. Ah, das ist auch nicht das. Ja, dann würde ich sagen, 2 Chillige Runde reingeklopft bei Infos und ja, ihr seht es, wenn etwas gegangen ist. Ich würde sagen, haut rein, schon Leute, Peace. Es fehlt, glaube ich, ein bisschen. Oh bitte nicht. Darf aber nicht wahr sein. Please not. Bitte nicht. Es fehlt grad. Oh nein, toll. Es ist ja logisch gewesen.